Und wir brauchen dringend ein paar Ecken. Ja, so mal innen und außen. Warte mal. Und ein Blut. Ja, das Eckchen, oh Gott. Wieder rein is. Oh, wir kreuzen quer, oder? Oh, Scheiße. Aber da kommen wir nicht ohne. Also, war nix. Aber bumm, jetzt passt's. Irgendwo muss er mal passen. Also, Mono zieht da noch die eine Reihe um. Dann sind die Dackel eh fort. Und dann werden wir pausieren. Klangt das drumherum? 56? Hilft wahrscheinlich nicht, oder? Pfeilbomben liegen unten. Aber die kriegen wir, warte mal. Den kriegen wir von unten auch hin. Eventuell. Und zwar bis daher, oder? Wollen wir die drüber ziehen? Ich glaub, den muss ich ausknobeln. Da gib mir Dreck. Okay, Mann, hau duf doch. Hey, du hier, a won Gluck. Hey, sitzt da. Jawohl. Der Bunny laaft. So, da hinten kriegst noch die Säule eine. Ja gut, eventuell dann mer das noch e bissel ausschweife. Okay, beim Binden so rum, passt. Und der Dreck, den hau ich aa noch durch. Einmal drüber muss ich sowieso. Mette, bist du mit, Jung? Ja gut, da wollen wir grad liegen. Bei der vieri Brot. Bleib bei fünfi Brot und lass dann noch unten auslaufen. Jetzt sind wir gut drumherum. Aber hinten sind wir. Wie e Schwein auf der Bahn. Wenn hinter mir seid, ich muss da durch. So, bauen wir mal bis daher, oder? Oh, da rum muss ich natürlich wieder krumm. Wie e Berserker. War das der Lumpi? Nein. Den hab ich noch gar nicht gesehen, gell? Aber der ließ sich nicht blicken. Der wollte doch die Prügel haben. Ich hol mir das ganze Ding bloß weg. Also schaut das blöd aus. Der Hugel musste fallen. Ja, was sagst du, wie weit denn? Bis zum Baum oder was? Ah ja, da ist der Baum. Wobei, den tun mer, wart einmal, künstlich verlängern. Okay, Buam. Ja, mir sagen, das hammer. Theoretisch kannt er raus noch en Garten anlegen. Dann kannt er mit runnergaufen. Auf meine Felder. Und die Felder, die wollt ich ja noch verlängern, gell? Zumindest bis zum Wasser. Der reißt ja den Weg da wieder weg. Ja, jetzt aber. Bricht mir wieder die Epic aus. Also fünf brauch ich mindestens drumherum. Damit du Platz hast. Also, Buam, wenn ich langt's mit der Schauflerei. Der kommt noch weg. Der bleibt auch da. Also, Buam, jetzt legen wir eine Pause ein. Drumherum schaut das schon ein bissel besser aus. Auf der Karte schaut das so aus. Ja gut, das nächste Mal hau ich dich doch drauf. Dann ist die Bude dicht. Ja, würd ich sagen, da könnte man fast den Weg umlegen, oder? Wenn ich den noch weiterführ. Bis zum Eingang. Schäfi, meenst du was? Die kennt mich nicht, gell? Okay, Leute, dann is so, beim nächsten Mal hauen wir dann das Dach drauf. Bis dann und Servus.